Ja, einer unserer ganz großen Tage, das war natürlich das Regimentsexerzieren. Da, an diesem Tag, der für die Rekruten da ist, wo sie mehr oder weniger getauft werden und zu Roten Funken werden, war das diesmal schon was ganz Besonderes. 200 Jahre Roten Funken drückte dieser Veranstaltung den Stempel auf. Wir haben so viele Gratulanten gehabt, die uns beglückwünscht haben an diesem Abend und sind selber ausgezeichnet worden mit Orden und Ehrenzeichen des Bund Deutscher Karnevals. Wir konnten unser Lied von Eldorado vorstellen und Jürgen Fritz, dem Interpreten, danken. Die Blauen Funken haben die ersten von gefühlt 100 Geschenken uns übergeben, ihre Kanone, und trugen zum Anlass unseres Jubiläums alle in ihrem Federbusch eine rote Feder. Nicht das Verwalten der Asche, sondern die Wiedergabe und Weitergabe des Feuers über die Generationen ist den Roten Funken wahrscheinlich gut gelungen. Und so kam das eindrucksvoll in unserem Stück zum Tragen, wo die Geschichte der Roten Funken mit lustigen, aber auch mit sehr sensibel stimmenden Momenten über den Abend eigentlich die Hauptattraktion gewesen ist, um die Geschichte der Roten Funken über 200 Jahre zu erzählen. Und das Auswahlverfahren, in welchen Knubbel man nun kam, erinnerte dann mehr oder weniger an Harry Potter und Hogwarts. Insofern wurden auch noch politische Äußerungen über die Zukunft des Funkenpräsidenten in Richtung Stadt Köln gemacht. Es war einfach ein wunderbarer Abend, der gekrönt wurde natürlich auch noch durch den Besuch des Dreigestirns und am Ende natürlich durch den Zapfenstreich, den musikalischen Zapfenstreich. Wunderbar.